Hey, ciao zusammen. Wir sind da Gangster ohne Waffe, nur mit einer. Hey. Nur mit der Kamera bewaffnet. Da ist unser neues Zuhause. Nice. Verraten von unseren Brüdern. Man. Glaubst du es selber noch nicht, ey? Da sind wir gelandet. Badlands. Kill the witness, bring back proof. Oh Mann, Mann, Mann. Aber Leute, ich habe gesagt, zweite Insel, es gibt noch etwas uere Geiles. Ich muss ganz schauen, wo das wäre. Aha. Alright. Alright. Ja, ich weiss, wir füttern den. Access, live in Texas. Texas is a place I dearly Love to Oh yeah, wir müssen sogar für die Mission auffatzen. Ganz geil, das hätte ich sowieso mal noch gemacht. Mount Chiliad, einer der geilsten Places überhaupt. Ich bin mit meinen Kollegen und meinem Cousin, hey, wir haben ganze Abende damit verbracht, um einfach nur hochfahren. Und dann, ja, dann sehen wir, was man machen kann. Der Scheiß ist einfach, wenn du irgendwo runtergehst. Oh yeah, man. Das ist ziemlich scheiße. Ich weiss, glaub, den Weg noch ungefähr so. Ah, okay, kein Problem. Im Motocross kann man easy gut tun. Perfekt. Ich find's aber geil, wie sein Kragen am Flattern ist da. All my exes live in Texas. Texas is the place where I'd love to be. Also all seine Ex-Freundinnen leben dort. Da sind wir gleich falsch. Ja, wir sind falsch. Tennessee. Jetzt gehen wir gleich an die Schuhe schauen, ob das dort ist, wo ich nicht denke. Ich hoffe es mal. Ich hoffe es fest. Ah ja, genau, da kommt man nicht wirklich hoch. Können wir da auch? Mit dem Motocross sicher, oder? Ah. Yep, ich glaube, jetzt sind wir da oben. Sehr schön. Schon mal das Erste, was ich brauche. Was hat's denn da sonst noch? Ein Wohnwagen und sonst das Teil. Jetzt, ich meinte, es hat doch noch da irgendetwas. Oder noch nicht? Okay, whatever. Wir machen es einfach so. Ah, Moment, ich glaube, ich hab's gesehen. Yeah, man. Ein neuer Rucksack. Fresh and cool. So, und jetzt fahren wir da wieder runter und gehen die Mission machen. Woohoo! Woohoo! Oh yeah. Pretty nice, huh? Und das haben wir tageweise gemacht. Nur das. Es war einfach so cool gewesen. Und dann kannst du sogar steuern ohne richtig heben. Schaut das mal an. Yeah. Yeah. I'm CJ, bitches. Hey, tractor. Stay here. Und schön landen. Leider kann man den nur einmal brauchen, aber er liegt ja immer wieder dort oben. I'm having this. Oh, es ist eine alte Frau. Oh shit, CJ, was ist mit dir passiert? Tractor, yeah! Nein, ich würde sagen, wir holen da den Pickup und gehen mit dem weiter. Sorry, Frau. Tut mir schon ein bisschen leid. So. Sorry, huere Zeitverschwendung für fast gar nichts. Oh, da hat es noch Parkour und ein Motocross-Stuff, stimmt. Vom Traktor zum Pickup zum Motocross-Stuff. Und nochmal schauen. Sanchez. To Ticket to Paradise. Ich kenne die Lieder einfach wirklich noch. Ah, ich will ein bisschen gemütlich Cage West. Nein, nein, nein. Stay up, CJ. Bleib da oben. Wow. Alright. Das mal fahren wir richtig, hä? Wuhu, oh shit. Ja, das ist nicht geplant gewesen, aber du, solange wir dürfen haben und der nicht dort runterperlt, ist alles cool. Alright. Oh, wow. Ah. Aber eben, das ist doch mal geil. Schaut mal, wir sind voll in den Wäldern, Mann. Weißt du, wie geil? Oh. He's inside. Smoke him out. Watch out for the fats. Photo of him in one piece. Ja, ich habe gar keine Waffe. Leute, die haben mir alles abgenommen. RX Rasta man like this mascot, yes, sir. Wie machen wir das? Ja, ich hab's gedacht, die sind aggressiv. Ah, wait, wait, wait. The Snitch is getting away. Also Snitch ist ein Spitzel, so ein Verräter halt einfach. Ah, ich kann natürlich... Du haltest nicht an, hä? Ja, wie soll ich das machen ohne Waffe? Crash! Das sind so Homos! Hoffentlich hat er einen Unfall. Hey, sonst, ich, pff, was soll ich machen, außer ihm nachfahren? Ich meine, hallo. Ah, ein bisschen Rammen und so. Und ja, wegen meinem eigenen Sound, ich werde wahrscheinlich keinen einfügen, sorry. Oh, ja, was soll ich machen? Hä? Snitch is getting away. Ja, er kommt schon wieder. Ich probiere irgendwie Klippen runterschupfen da. Au! Alright. Steig aus. Steig aus, schnell! Ich brauche ein Foto von dir noch. Puh! Gerade noch geschafft, hey. Letzter Moment. The pressure go, yeah. Das ist übrigens eben ein Spitzel, wo der Tenpenny hat wollte verpfeifen beim FBI. Und jetzt kann der Tenpenny wieder in Ruhe schlafen. So. Huh. Alright. Liefern wir das Bild ab. Da sehe ich ein Ganzzeichen. Halt, halt, halt. Was ist denn da los? Ammu-Nation ist ja das! Oh, nice. Telefon. Ja, wer ist da? Meine Suite ist im Hospital. Ah, Caesar! Your sister's been worried. I heard some shit went down. Yeah, man, Los Caesar. Santos is dangerous right now. I'm out in the middle of, I don't know, what, Whetstone or whatever that is. I don't know Whetstone too well. I got some family out there, I think. But at least you ain't in jail, holmes. Shit's fucked up with your brother, is it? You be careful and look after Kendl. Don't worry about me, man. You worry about the man who tries to fuck with my woman. I got some backup coming out to protect you. My cousin. Really intense, holmes. Trust me. Meet them over at the diner in Dillimore over in Red County. You won't miss them. Alright. Sind Cousin. Ja, was bleibt uns anderes übrig, Leute? Hey, ich will Micro S. Ah, gibt's neue? Dann wart mal. Ah, nein, das gibt's noch nicht. First. Ah, wir haben noch genug. Ah, komm, wir nehmen einfach SMG, komm. Ja. Gib mir eine von der. Take it, hold it. Und den Rest holen wir dann von denen, die wir verschiessen, hoffe ich doch. Wars are coming, you hear? Yeah, man, I know. Wars is coming. Aber nicht für uns. Ja, wer ist das schon wieder? Carl, it's me. Sweet, Yeah, what's going on, sweet. man? And what the fuck you think is going on? I'm in the prison hospital, nigga. I know. You all right? Hell nah. You gotta do something, man. I'm trying, man. I just gotta make sure Kendl's safe first. All right, man, I gotta go. Don't worry, bruh. I ain't gonna leave you in there. Was bist du für einer? Schaut mal den Hippie an. Oh mein Gott, wo sind wir nur gelandet, Leute? Wo sind wir nur gelandet, ey? Yep, und darum meine ich, darum tue ich die Wege auch rausschneiden. Nein. Wo ist der? Wo ist der Troll? Ah, alright. Wir müssen wieder zurück auf die erste Insel. Gut, ich würde sagen, wir sehen uns aber dort, weil das ist ein langer Weg. Man ain't a wicked in a bed, ja. Wicked man and man in a bed and bad man. Oh nein, nicht in den Fluss rein. Man in a bed. Ja, ist gemütlich, so ein bisschen rumcruisen und so. Ist auch noch cool, hä? Aber es ist einfach der einfachste Weg, so. Ich folge einfach dem Gleis. Und ich probiere es, wenn ich etwas würde sehen. Alright. Wir sind da in Red County angekommen. Das ist so ein kleines Aussengebiet über Los Santos. Pretty klein. Aber ganz okay. Cash Store. Ja, brauchen wir im Moment nicht. Jetzt müssen wir zuerst mal seinen Cousin finden. Wow! Passest du auf, ey? Ja, Cowboy, renn. First Date. You big stick of Yankee piss! I seen fucking Eunice with one. Oh, fuck, was ist das für eine Frau? What the fuck did you want? Nothing. I'm looking for a friend of mine's cousin, Mexican guy. He ain't here. You? But Cesar said you was a real man. Oh shit, das ist Cousine. Fair and peace-loving man of the people. Whatever, asshole. Let's go. Damn, relax, baby. Oh. Na, was bist du für eine? Ladies don't drive themselves. That's what men are for. Oh my goodness. Thanks, Caesar. Aha. Appreciate this, homie. Okay, ja, eigentlich müssen wir nicht mehr so auf Gangster machen, wir könnten gerade So, neue what's your Haarschnitt. name? Where we Ah. going? My name is Catalina, and we're gonna take this county for every stinking cent. Okay, Oh. good plan, I guess. You're damn straight it's a good plan. I've cased four soft targets. A liquor store in Blueberry, a bank in Palomino Creek, a gas station in Dillimore, and a betting shop in Montgomery. Hold up. Okay. Which one first? You're the driver, you dumb pig. You choose. Also wir müssen einfach go vier Dinge erobern, also erobern, go ausrauben. Wir gehen jetzt zuerst da go die Tankstelle ausrauben. Hand over the takings or I blow your fucking balls off. This here's bulletproof glass. So you can just fuck off, bitch, before I call the sheriff. What are you doing, son? Just give her the cash. Suit yourself, maricon. Change of plan, Carl. We're taking the tanker. Hey, what you doing? Er ist so durch. Okay, nehmen wir halt sein Dings. Whatever. Ja, ich weiß. Ah, jetzt müssen wir go rammen. Sehr schön. Ah, was? Aha, okay. Okay, ja gut, dann machen wir das doch. Sehr gut zählt, Exitus. So. Was? Immer noch nicht? Jetzt aber. Klauen wir einfach Benzin. Another crappy job because of some crazy bitch. Come on, Derek, we're gonna stop those bastards. Do I have to? Los! Who'll pay for this rig and its cargo? Was? Drive the rig out to Catalina Spire. Be careful not to disconnect. Ja, hallo, wie soll man das bitte machen? Oh my God, I'm gonna die! Auf jeden Fall hat die andere Angst, dass sie ihren blöden Job wieder verlieren. Und der andere hat gefragt, müssen wir wirklich hinten rein? Das ist so herrlich. Sie probieren so ein bisschen Gangster zu sein und so, aber wie wir sehen, eben, es ist alles Second-Hand Gangster, also was auch immer. I'm scared. Ich habe Angst! Ah! Wir sind übrigens wieder in der Stadt, also es ist eigentlich nicht so eine gute Idee. Wie kommen wir aus der Stadt raus? God damn it! Vorne dann rüber. Okay. Probieren wir das Beste. It ain't worth it. Das ist nicht wert! Der Fahrer hat hure Angst und der andere, ja, der will unbedingt Block their route. That rig uns will aufhalten. crush Irgendwo da steht übrigens ein Ding, so ein Monster Truck. Den werden wir sicher uns einmal krallen. Ich weiß nicht mehr genau, wo. Sind wir noch hinter uns? Ja, voll. So I can get a good shot. It ain't worth it. Es ist nicht wert! Wo müssen wir her? Da rein? Ja. Alright. Oh no! Leben beide noch. Hello, Mr. Whitaker. Catalina, what have you brought me today? A rig and tanker full to the brim with premium gas. Never seen it, never saw you, never gave you this wad of cash. Nice What? not doing business. Likewise. Now get out of here before the cops come snooping. Hat dich nie If gesehen. you want to run some freight for me, just drop in. Ja. I've always got shit to move. Alright. Eben, ich habe dich nie gesehen. Goodbye. Habe dich nie gekannt. Aber ich habe dir auch nie Geld gegeben. Und sie hat gesagt, ah, danke, nicht mit dir Geschäft zu machen. Alright. 5000 Cash. Wir können da übrigens jetzt Missionen machen, um go Sachen abholen und so. Wir sehen uns aber das nächste Mal. Bis dann. Peace.